dreh mal die Kamera. 2 Leute sind schon dabei. Da ist der Bodo, da ist meine Frau, da sind die Lose drin. Und hier ist nochmal das Auto. Wir haben ihn reingestellt, damit ihm nicht zu warm ist. Ne? Ich sehe gerade, das Licht flackert. Ich werde mal das Licht ausmachen. Dann ist das schöner, genau. So, genau, also um dieses Auto geht's. Nochmal ganz kurz zeigen, hier, das war mal die Innenausstattung, wie sie vorher ausgesehen hat. Und so sieht sie jetzt von innen aus. Schön in schwarz, klassisch. Neues Lenkrad auch. Das alte Lenkrad auch hier irgendwo. Da, guck mal hier, genau. Das Lenkrad war vorher. Jetzt ist das Lenkrad da drin. Genau. Armaturenbrett haben wir auch die, Handschuhfach neu bezogen. Wir haben, also wie gesagt, eine komplett neue Innenausstattung reingemacht, beziehungsweise die ist auch schon 30 Jahre alt. Wir haben die aufbereitet. Dann haben wir ein neues Lenkrad reingemacht. Natürlich ist das auch schon ein paar Jahre älter, haben wir aufbereitet. Haben Handschuhfach gemacht. Das Auto wurde von Dirk Du und Michael Marx aufbereitet. Da ist der Dirk Du Swisswax Wachs drauf. Das gibt es auch nicht alle Tage, muss man sagen. Da kostet so ein Döschen schon mal ein bisschen was, aber war erstaunt. Wir haben nur irgendwie 15 Gramm oder so verbraucht. Ja, Felgen poliert. Und wir werden ihn noch mal waschen, ganz kurz vor der Auslieferung. Und wir werden ihn heute übergeben. Zumindest werden wir das versuchen, weil wir können natürlich auch nur hinfahren, klingeln und hoffen, dass jemand rangeht. Genau. Und da werde ich dann später noch mal live gehen. Kurz bevor wir losfahren, werde ich sagen, in welche Richtung wir fahren. Jetzt, wenn wir die Lose hier gleich rausziehen, dann oder das Los rausziehen, Maike, dann nur den Vornamen sagen, ne? Und nicht mehr, genau. Also die sind da drin. Wir haben die extra so hochgestellt, dass sie nicht reingucken kann, dass sie dann nichts sieht. Okay, aber jetzt drehen wir noch mal um. Ich mache mal mein Handy hier rein in die Halterung und dann können wir hier. Jetzt bräuchte ich ja eigentlich einen Trommelwirbel, Stefan. Trommelwirbel. Nein, so, Hand noch mal raus. Zeig mal, dass du nichts hast. Genau. Ich hab nichts. So. Einmal durchschütteln. Genau. Und dann sei bitte so nett und zieh mal. Mal gucken, wer es ist. Kriegen wir schon ein paar Kommentare. Leute gucken schon zu. Oh. Und hast du einen Namen? Ja. Einen, ja? Es ist. Herzlichen Glückwunsch. An. Sie, er. Ist ein Er oder eine Sie? Ein Er. Ein Er. Also es ist ein Er. Herzlichen Glückwunsch. Valentin. An Valentin, jawohl. Wir hatten ein paar tausend Leute, die mitgemacht haben. Wir haben über 4 Wochen da was gemacht. Mal gucken. Valentin ist ja jetzt nicht so ganz häufig. Aber wir gucken gleich mal, wie viel Valentins es gibt. Ja, wenn du Valentin heißt und du hast mitgemacht, dann sieh mal zu, dass du irgendwann heute späten Nachmittag, frühen Abend zu Hause bist. Vielleicht kommt Stefan und ich bei euch vorbei und sagt mir auch nichts. Ist auf jeden Fall eher Richtung Südosten, würde ich sagen, von der Postleitzahl her. In Deutschland und wir sind ja in der Mitte von Deutschland und das ist eher, die Postleitzahl ist eher Südosten. Schauen wir mal, der Ort sagt mir nichts, scheint ein kleinerer Ort zu sein. Und ja, also Valentin, herzlichen Glückwunsch, du hast ein Golf Cabrio gewonnen. Sei gespannt, heute Abend Bodo, Stefan und ich bei dir vor der Haustür und vielen, vielen Dank an alle, die mitgemacht haben. Vielen Dank auch an alle, die an der Aufbereitung des Fahrzeuges mitgemacht haben. Innenausstattung haben wir besorgt, Lenkrad haben wir besorgt. Bodo hat viel Zeit investiert, aber Michael Marx und Dirk Du haben auch viel Zeit investiert. Stefan und Isabel haben ordentlich geschnitten und gepostet und so weiter. Und ja, heute kommt ja eigentlich das, was am schönsten ist. Am längsten Tag des Jahres übrigens. Heute ist der 21.
Das ist der längste Tag. Also die Sonne geht ganz früh auf, geht ganz spät runter. Deshalb haben wir diesen Tag genommen. Und ja, vielen Dank, Maike, fürs Ziehen. Valentin, bis nachher. Ja, kurz vor der Übergabe, wie gesagt, wir machen ihn gleich nochmal sauber. Da hinten ist auch noch eine Waschbox, da fahren wir gleich hin. Also hier auf dem Aldi-Parkplatz. Irgendwo in Bayern, würde ich sagen, ist dieses Bundesland hier. Ich weiß nicht, ob es wird Franken sein, vermutlich, ne? Oder es ist, weiß ich nicht, ja, Kippen, ja. Gefährliches Eis. Ja, gefährliches Eis, sage ich lieber nichts zu. Vielleicht auch Oberfranken, vielleicht ist es auch irgendwas anderes, wie auch immer. Oberpfalz, meinst du? Oberpfalz. Wir behaupten Oberpfalz. Ja, Valentin kann uns ja gleich sagen, wie der Landstrich hier heißt. Auf jeden Fall Bundesland Bayern, das habe ich schon bemerkt. Und ja, schönes Wetter natürlich. Machen wir mal ein bisschen die Fliegen weg, die Bodo gerade eingesammelt hat bei der Fahrt hierher. Und dann, ja, hoffen wir, dass er da ist. Bis gleich. Mal das Mikrofon. Ja, du hast gewonnen. Super. Anstatt zu arbeiten, musst du doch live das verfolgen. Ja, da ist er. Da ist er. Ich würde dich ja umarmen und alles, aber den Corona, ja. Corona, das lassen wir. Ne? Wahnsinn. Geht's dir gut? Ja. Jetzt schon? Jetzt schon? Mir ging es doch auch wieder, wie jetzt besser. Ja. Du bist auf jeden Fall, ja, du bist heute Morgen gezogen worden. Um 12 Uhr haben wir das losgezogen. Valentin. Ich habe gesagt, Süddeutschland leicht östlich. Und in den Bedingungen stand ja drin, wir kommen tatsächlich vorbei. Wir sind sehr froh, dass du fleißig bist und noch arbeitest. Und ja, da ist dein 1er Golf. Du kannst ein bisschen was zu sagen, wenn du willst. Was soll ich sagen? Also ich bin fassungslos. Ich kann es nicht glauben, dass ich gewonnen habe. Ich habe es mir ehrlich gesagt irgendwie gedacht, wenn ich da jetzt bestelle, vielleicht habe ich ja das Glück und ich weiß nicht, ja irgendwie... Weiß nicht, also fassungslos. Ich quäl dich genug. Nee, Willst du mal gucken, auf jeden Fall. was wir gemacht haben? Ist auf jeden Fall bei dir ja in guten Händen, weil ich sehe gerade, dass die Scheiben sind so ein bisschen schlierig. Die kannst du dann gleich schon mal... Ich habe ja auch einen Fahrzeugpflegeshop. Ja eben, du hast einen Fahrzeugpflegeshop. Ja, passt das ja optimal. Ja genau, das ist das Fahrzeug. Hammer. Ich weiß, es ist immer schwierig, was man dann sagen soll. Aber na? Das ist jetzt deiner, ja? Wir geben dir gleich Papiere, damit du ihn anmelden kannst. Schlüssel steckt schon. Und dann kannst du direkt Cabrio fahren heute, ja. Ist ja das, was man auch heute braucht. Was fährst du normalerweise? Das ist ein 190er oder was? Ja? Ja, cool. Auf jeden Fall hier einmal kurz auf den 190er zeigen und dann wieder auf Valentin. Ja, jetzt hast du einen mit Edelstahl, Auspuff und Fächergrümmer. Das braucht man schon mal. Okay, ich gehe erstmal off hier, damit wir noch ein bisschen mit Valentin sprechen können. Und ja, danke, dass ihr zugeschaut habt. Valentin, du kannst auch noch mal was sagen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. So wollten wir es haben. Er soll sprachlos sein, genau. Okay, also wir gehen mal wieder auf und dann melden wir uns später vielleicht nochmal. Bis dahin, danke fürs Zuschauen. Ciao, ciao. Der ist jetzt hier sofort. Wir haben ein Wertgutachten. Also, der liegt schon bestimmt gar nicht. Und welche Tiere? Was meint ihr? Was schätzt ihr? 3, 4. Na, Wie viel? nein. Mehr. Ja. Also Wertgutachten ist 14.000 Euro, Wiederbeschaffung. Und Händlerwert ist 11.900. Ja. Genau. Aber man muss ja ganz klar, das ist ja ein Klassiker. Super beliebt. Wertanlage.
Und genau, wir haben alles gemacht, also der ist technisch komplett in Ordnung, alle Flüssigkeiten gewechselt, Bremsschläuche gewechselt, Bremsen neu, alles dran gemacht, ne? Dann außen aufbereitet, innen drin, die Innenausstattung haben wir komplett einmal getauscht, weil der war weiß-bordeaux von innen. Okay. Ja. Und alles Mögliche war mit Chrom und so, und das war so ein Sportlenkrad drin, was nicht richtig gepasst hat, genau, und dann haben wir Handschuhfach neu bezogen zum Beispiel und hinten nochmal den Gurt gemacht, neue Reifen drauf. Ja, alles gemacht, was man machen muss. Alles, ja. Also wenn du ihn so jetzt erhältst, dann wird er an Wert gewinnen und hast halt ein cooles Auto bei 30 Grad Auf jeden Fall, ja. zum Rumfahren. Ne? Hast du eine Freundin? Nee. Ja, ihr Keine. Walderer. Ja. Oder musst du mal Sascha Hehn abmachen, sonst hast du einen Freund. Ne, weißt du? Ja. Genau. Man braucht eine Einweisung für dich. Ah, das ist nicht so kompliziert. Das ist nicht so kompliziert. Okay. Richtiger Glücksbild. Ja. Genau, einmal hoch. So. Wir werden noch ein bisschen mit Valentin schnacken. Man muss ja auch noch so eine Geschenkurkunde unterschreiben und so weiter, damit die auf der Behörde eben auch glauben, dass er das Auto wirklich gewonnen hat und so weiter, dass er es auch anmelden kann. Und ja, machen noch ein bisschen hier und dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Vielen, vielen Dank, dass ihr mitgemacht habt. Nochmal danke an alle, die sich reingehängt haben. Alessandro, Bodo, Michael Marx, Dirk Du, die Jungs von den Reifen, Stefan Kühnemund fürs Wertgutachten, Herr Münz, glaube ich, von der DEKRA, auch super kompetent, aber super nett, genau. Und bei der DEKRA kann man TÜV kriegen, eine HU natürlich, aber das ist ein kleiner Insider bei uns, aber das muss sein. Und ja, schön, dass es geklappt hat. Schön, dass Valentin sich freut. Sein Bruder freut sich noch fast mehr. Musst ein bisschen aufpassen, ne? Wo du den Schlüssel hinlegst, nicht, dass dein Bruder immer damit rumfährt. Okay, und dann bis zur nächsten Aktion. Vielen Dank. Also wir haben uns jetzt schon mal ein bisschen kennengelernt, haben ein bisschen über das Auto gesprochen. Ich habe ihm den ganzen Wust an Papieren gezeigt. Vielleicht die Hälfte wieder vergessen, zu viel. Aber du hast halt hier eine Aufbereitung nebenan, ne? Und hier noch einen kleinen Shop auch, der gar nicht so klein ist, weil es ist alles da, was man braucht und noch ein bisschen mehr eigentlich, wenn ich mich so einmal umgucke. Online hauptsächlich auch. Und du verkaufst eben online, ja. Wie heißt der Online-Shop? Fahrzeugpflegeshop.de. Fahrzeugpflegeshop.de. Also, wenn ihr bei jemandem kaufen wollt, der sympathisch ist und ein Glückspilz. Und ja, wenn wir einmal hier so durchgehen, Kochchemie habt ihr da, Mensana habt ihr da, ihr habt was von Rupes da. Kenne ich nicht. Effektum, aber muss nichts heißen. A1, klar, kennt man auch. Sonax habt ihr da oben. Aber die Kamera ist magnetisch geworden. Die Sprayer, dann die beste Lederreinigungsbürste der Welt, wenn ich das so... Gion müsste es sein, ne? Oder, genau. Noch mehr Kochchemie sehe ich, auf jeden Fall. Dann noch A1, auch den neuen. Findest du den auch so gut hier, den High-End Spraywax? Ja? Das wird ja richtig gehypt im Moment, das Produkt. Nee, ich habe den selber auch Irgendwas getestet. haben die gut gemacht. Da, ne? Auf jeden Fall. Ich habe den selber schon getestet und der ist super.
Okay, genau. Dann natürlich den Teufel hast du auch da vom Däuber. Und dann hier noch die Fuso, ja, aber einmal oben Fuso halt das, zum Coating, ne? Genau, ich habe das mal für die Rückspiegel ausprobiert. Das funktioniert gut, muss ich sagen. Das bleibt dann, beschlägt nicht mehr, ne? So, bei meinem Auto, weißt du? Fuso-Code, oder? Ja, da gibt es einen Fuso-Code extra für Rückspiegel. Ja, aber So ein kleines hab ich Package, halt, weißt du? Ja, genau. Und dann ein bisschen Sonax da, klar. Damit ist das Auto auch poliert worden, ne? Mit der 505. Okay. Und mit den roten Pads, genau, offener Flex und offener Hopis. CC1 haben wir auch ein bisschen eingesetzt tatsächlich für die Kunststoffteile an dem Fahrzeug. Und ja, innen drin haben wir natürlich alles mit Colorlock restauriert. Ja, cool, dass du noch so einen Shop hast, dass er so ordentlich ist. Bodo sagte schon, ist aufgeräumt, obwohl du gar nicht wusstest, dass wir kommen. Klamottenserie hast du auch noch, genau. Ja, vielen Dank, dass du uns das einmal gezeigt hast. Und nicht vergessen, fahrzeugpflege.de, da zukünftig kaufen. Dann unterstützt ihr jemanden, der nett und sympathisch ist. Bis bald.